Gleis 2, Einfahrt, S5 nach Flughafen Leipzig Hall über Leipzig Hessen, Abfahrt 17.50 Uhr, Vorsicht beim Anfang. Gleis 2, Einfahrt, S5 nach Flughafen Leipzig, Abfahrt 18.50 Uhr, Vorsicht beim Anfang. Gleis 2, Einfahrt, S5 nach Flughafen Leipzig, Abfahrt 18.50 Uhr, Vorsicht beim Anfang. Gleis 2, Einfahrt, S5 nach Flughafen Leipzig, Abfahrt 18.50 Uhr, Vorsicht beim Anfang. Gleis 2, Einfahrt, S5 nach Flughafen Leipzig, Abfahrt 18.50 Uhr, Vorsicht beim Anfang. Gleis 2, Einfahrt, S5 nach Flughafen Leipzig, Abfahrt 18.50 Uhr, Vorsicht beim Anfang. Gleis 2, Einfahrt, S5 nach Flughafen Leipzig, Abfahrt 18.50 Uhr, Vorsicht beim Anfang. Gleis 2, Einfahrt, S5 nach Flughafen Leipzig, Abfahrt 18.50 Uhr, Vorsicht beim Anfang. Gleis 2, Einfahrt, S5 nach Flughafen Leipzig, Abfahrt 18.50 Uhr, Vorsicht beim Anfang. Gleis 2, Einfahrt, S5 nach Flughafen Leipzig. Gleis 2, Einfahrt, S5 nach Flughafen Leipzig, Abfahrt 17.50 Uhr, Vorsicht beim Anfang. Gleis 2, Einfahrt, S5 nach Flughafen Leipzig, Abfahrt 18.50 Uhr, Vorsicht beim Anfang. Vielen Dank. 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 Vielen Dank.